keine falschen Worte. Für die damalige Zeit war es das Beste, weil alle Tage eigentlich nur schon längst dafür bereit waren. Nirgends war es nicht die rechte Zeit. Aufstehen, raussehen. Es sieht herrlich draußen aus. Bin ich ehrlich, nicht ganz herrlich. Doch dafür gehe ich ja jetzt raus, um dich zu treffen. Und die anderen da draußen. Wir reden über die Dinge, um die sich die Wahrheit ganz verschieden finden. Doch du hältst zu mir und ich kann nach all den Jahren meinen Frieden finden. Ich kann nicht beschreiben, was mich all die Jahre hier behält, weil es unbeschreiblich ist zu sagen, was mir an dir gefällt. Fällt es mir schwer, tiefe Gedanken zu sagen. Ich will nicht nur deine Hände halten, ich möchte dich auf Händen tragen. Keine falschen Worte, keine Sätze, die nicht richtig sind. Du schaust mich an und sagst, du bist mein geliebtes Kind. Du sagst, ich habe dich schon erkannt, als noch keiner sonst dich erkannt. Ich war für dich da, als dich keiner zu dir bekannte. Ich habe mit dir geweint, als die Trauer dich ummannte. Ich habe geschrien, als ich einsam mit dir rannte. Ich habe Tränen gelacht, mit dir, immer wieder, immer wieder. Ich lausche deinen Worten und ich singe deine Lieder. Ich bin ein großer Fan, auch wenn du dich verhältst, als würdest du mich nicht kennen und verachten. Ich merke, du erwählst mich, Gutes zu tun, in dir zu ruhen, laufen in deinen Schuhen. Nur du hast immer wieder die Gabe, mich so aufs Neue zu begeistern. Und ich sehe, was mal werden könnte, in kleinen Kinderaugen, wenn sich zwei Menschen fest umarmen, sich halten. Und ich freue mich zu sehen, wohin das alles führen wird, wenn ein Ende von dem Hassen die Verführung stirbt. Alle Tränen werden abgewischt. Ein unfassbarer Gedanke. Diese Demut lässt mich schwinden. Ich wanke, doch ich falle nicht. Du fällst auf, ich schaue auf dein Gesicht. Keine falschen Worte, keine Lügen. Tage kommen, Tage gehen. Immer wieder,